Genderstern oder generisches Maskulin? Gut, Genderstern ist relativ einfach. Oper oder Musical? Oi, Also eher noch das Musical. Ländler oder Rap? Also definitiv nicht Ländler, also eher Rap. Migros oder Coop? Ich bin ein Coop-Kind von Brittau her. Berg oder Meer? Ich gehe wirklich gerne noch ans Meer, einfach auch etwa die mal ein bisschen abkühlen, bädeln, eben auch Segeln ist ein Thema. Winterzeit oder Sommerzeit? Definitiv Sommerzeit. Ich habe es lieber ein bisschen warm als kalt. Ich bin nicht so gern, friere nicht so gern, bin viel mit dem Velo unterwegs und auch das ist eigentlich eher, in der Schweiz lieber mal ein bisschen mehr, als dass ich an die Pfötchen friere. Hund oder Katz? Mir sind Katzen sympathischer, einfach weil sie so den eigenen Willen haben und machen, was sie wollen, und sich nicht lassen umbefehlen. Süßes oder Salziges? Definitiv Salziges. Ich bin noch nie ein grosser Dessert-Mensch gewesen und habe eigentlich lieber irgendwie, sogar auch zum Dessert noch irgendwie Dessertkäse oder so. Asylcontainer oder Zivilschutzanlage? Da würde ich jetzt auch den Asylcontainer vorziehen, weil es natürlich gleich auch irgendwie, also mit dem Tageslicht und allem Drum und Dran kann man das eigentlich durchaus noch besser lösen als jetzt im Untergrund. Wein oder Bier? Definitiv Bier. Warum? Mir schmeckt es einfach besser und es kühlt besser ab als der Wein und macht weniger müde. Und gleich Laune. KI oder Mensch? Definitiv der Mensch. Bin zwar auch froh um KI, aber der Kontakt zum Menschen ist mir sehr wichtig. Also ich bin ein geselliger Mensch und mit der KI zu reden ist dann doch nicht so pickelt.